Ich habe in deinem Witzebuch gelesen, dass die Juden so clever sind, weil sie so viel Fisch essen. Wenn eines Tages das Meer leer gefischt ist, dann weißt du auch, wem mal wieder die Schuld zugeschoben wird. Das hast du doch verstanden, ne? Na klar. Siehst du, es wirkt schon.